Buongiorno. Morgen fahren wir auf Pfarreiwallfahrt Richtung Rom mit ein paar Zwischenetappen. Aber die ewige Stadt ist natürlich immer ein besonderes Ziel. Alle 5 Jahre fahren wir dorthin und wissen uns mit der Weltkirche verbunden, gerade in diesen Tagen der Weltsynode. Mal schauen, was da rauskommt. Viele von uns leiden ja auch an der Kirche, weil sie sich Veränderungen wünschen. Wir müssen uns aber auch da ein bisschen bewusst sein, dass es da viel Ungleichzeitigkeiten gibt und die Wünsche oft ganz konträr auseinanderliegen. Für den Papst als Brückenbauer ist es sicher nicht einfach. Ja, was viele gar nicht wissen, dass es auch einen, ja, so quasi Hymnen gibt oder ja, Nationalhymnen. Oder Märsche, päpstliche Märsche und so weiter, wird ja manchmal immer angespielt bei den Audienzen. Und ein berühmter, das ist aber auch ein alter Text, stammt von dem berühmten französischen Komponisten Charles Gounod, bekannt ja auch von der Sizilienmesse. Also ich singe das einmal so als Vorbereitung auf unsere Fahrt und erbitte damit auch Segen für uns, für unsere Gemeinden, die auch vor wichtigen Zukunftsfragen stehen und natürlich auch für die ganze Weltkirche, für alle, die mit der Kirche mitgehen und alle, die an ihr leiden und sich vielleicht sogar von ihr abwenden. O Felix Roma, o Roma Felix Nobilis, o Felix Roma, Roma Felix Roma Nobilis, seht es, es Petri, qui Rome fundit sanguinem. Seht es, es Petri, qui Rome fundit sanguinem. Tu Pontifex et super Petram hanc edificata est Ecclesia Dei. O Felix Roma, o Roma Felix Nobilis, o Felix Roma, Roma Felix Roma Nobilis. O glückliches Rom, edles Rom, Sitz des Petrus, der in Rom sein Blut vergossen hat, auf dem Pontifex und auf diesem Felsen hast du deine Kirche aufgebaut. Ja, guter Gott, segne deine Kirche, segne unsere Pfarrei, segne unsere Zukunft, segne die ganze Welt. Ohne deinen Segen kann nichts gut gehen. Und so denke ich auch mit diesem Segensgebet an alle, die mir am Herzen liegen, alle, die diesen Segen brauchen unter uns. Und so segne, begleite und führe uns in eine gute Zukunft, der starke und allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Arrivederci.